Hallo liebe Piraten, der Wahlkampf ist in der richtig heißen Phase und das ist eine gute Gelegenheit, um unseren Protest nochmal richtig rotzig auf die Straße zu bringen. Dafür habe ich ein Plakat entwickelt, von dem ihr Logos ausschneiden könnt. Dieses Plakat könnt ihr hier von der Wiki-Seite runterladen. Wenn ihr die Logos ausgeschnitten habt, dann könnt ihr entweder auf Pappen kleben, auf alte Plakate auf die Rückseiten drauf oder ihr malt alte Plakate weiß, orange, schwarz an, wie auch immer und pinselt dann direkt euren Protest darauf. Und wenn ihr noch mehr Bock habt, dann nehmt die Stichsäge, bringt das Ganze noch in Form, lasst Sterne auf den Straßen aufsteigen. Ich wünsche euch einen rockigen Wahlkampf, schöne Grüße aus der Botschaft von Neuland, euer Michamo. Tschüss.